3, 2, 1. Locker. Ja, scheiße. Oh Mann, der Rocca, hey, ich muss zuschauen. Warte mal, du kannst ja schauen, was da unten ist. Ja, ich gehe auch schon. Wie vorher bist ja du in so eine kleine Rille reingelaufen. Ah, schau, da geht's weiter. Ja. Ich weiß auch nicht mehr, was dort war. Ah, okay. Also gang. No Plan, wie das jetzt passiert ist. Ah, ist ein Schalter. Gut, ich habe keinen Plan. Puh. Der Knopf. Knopf. Zu nicht Ah, Was ja. passiert, wenn wir die drücken? Scheint in der da, hä? Nicht? Ah, ja, müssen wir, glaube ich, gleich Ah, ja, voll. drücken, Rocco. Okay, 3, 2, 1. Ja, ich kann durch. Gut. Ja. Save the world. Oh nein, jetzt wird sicher. Nein, okay. Ah nein, das ist Standard. Okay. Da unten hat es ein Pressure Plate. Oh, Ah, was ist was? jetzt? Mach nochmal. Da Komm mal hinten, weg, ich sehe es, komm. was da hinter mir wird's zu. Aber ich habe hier noch einen Knopf, den ich kann drücken. Warte, mach das jetzt nochmal. Ich höre etwas. Geht jemand da hinten schauen? Ah, weißt du was? Hä? Ich kann hier einfach Knopf drücken im Fall. Das heißt, es kann noch ein zweiter Ah. hinterher kommen. Ja. Okay. Also, Also. 3, 3, 2, 2, 1. 1. Offen. Okay, also jetzt kannst du mal hinterher kommen und dann können wir. Ah, Dann jetzt können können wir die jetzt beide, auch ja, wir können drücken. beide Knöpfe drücken, dann kommst du nämlich auch durch. 3, 2, 1. Gut. Gut. Also, Top. und jetzt. Du gehst Ja, hinten irgendetwas. Genius. Okay. Also ich kann ja aufs Pressure stehen, dann kann hinten jemand durch. Ja, geh durch. Und dann jemand muss wahrscheinlich einen Knopf drücken, um die Türen Das aufzumachen. sind zwei Türen. Mach mal auf. Geht eine auf? Also ich kann nicht. Nein, bei mir nicht. Also ich kann nur einen Knopf zum Drücken. Also drück Knopf. Knopf. Drücken? Gleichzeitig vielleicht? Ja, wäre nicht gut. Ah, okay. Mit wem? Ja, mit mir. 3, 2, 1. Nein, es sind zwei unterschiedliche Türen. Ah, nein, jemand muss zu mir kommen. Könnt ihr zu Ja, mir? der Didi kann zu Ja, dir ich kann kommen, schon. Also, da. Ich mach auf und dann die andere Tür geht zu. Ah, gut. Kann ich noch etwas Ja, aufmachen? offen. Bist du Bei mir durch? ist, ja, jetzt muss ich da hier auf. Ah. Okay, warte, ich bin da. Ja, ich kann nicht. Ah, ich kann jetzt auch durch. Ich kann Ich jetzt kann auch durch. Jetzt habe ich eine Tür. Ich kann auch durch. Ich kann einen Weg öffnen. Aber jetzt ist das Problem. Kommst, warte, gang mal über den Weg zur anderen Ah Tür. nein, gar nicht. Scheiße. Ja, ah ja, du kannst mir aufmachen. Okay. Weißt Aber Und jetzt jemand musst du muss es mir mir aufmachen. aufmachen. du? Und ich muss dir aufmachen, oder was? Nein, Ja, du musst jetzt zum Rocco rauf. Aha. Ja, aber da ist die Tür zu. Ja, vielleicht wenn ich auch drauf drücke. Ah, das ist die am Warte. Start aus. Ah, scheiße. Das ist die, wo. Problem ist, ich sehe nicht. Ja. Der Kannst du mir nochmal aufmachen? Also ich nochmal zurückkommen. Ja. Ah, spät. Nochmal. Okay. Ja, kann ich leider nicht öffnen. Ich kann sie aber aufmachen, glaube ich. Nein. Ja, soll ich zurück Ja, oder das wie? bringt nichts, ja. Nee, Also machen wir nochmal auf. Jetzt. Du kannst. Hat sie nie jetzt einen Kannst Schalter oder so? Hier kann man nicht durch, oder? Hä? Ähm, Aus nicht gefunden. Ich sehe noch die Zahl. Ah, 15. okay. Oder ist es 16? Nein, die 15. Also hier oben können wir irgendwie nicht machen. Es ist, glaube ich, gescheiter, wenn noch einer hinten, also noch eins zurückgeht. Ja, bei mir hat es nur die eine Pressure Plate zum bei dir öffnen. Ja, Louis, komm aha, nochmal das ist zurück. jetzt aufgegangen. Okay, Weil da oben können wir nichts machen, außer raus. okay. Ah, warte, was hast du jetzt gemacht? Da nochmal? Ah nein, das ist weiter unten. Ja, das ist Ja, ja, die Tür, genau. was du hast können rein. Also, Ja, und jetzt? Didi, komm mal schnell bei uns beiden noch aufmachen, wir gehen jetzt zu dir durch. Und jetzt gehst du. Jetzt möchte ich auch schon schauen, was bei euch dort los ist. Machen wir mal schnell auf. Ah, sorry. Ah. Ja. Genau. Jetzt muss einer da nochmal schnell durch, Ja, um wieder die Tür halt öffnen auf der anderen Ja. Seite. Ja, es sind beide. Okay, das ist vielleicht auch gut. Ich muss echt mal schnell schauen. Also ich habe das Gefühl, Vielleicht wir sieht müssen der aber Allwissende Louis, wir auch müssen den Knopf dort hinten, wenn wir aufmachen, damit die Tür beim Didi aufgeht. Aber ich weiß nicht genau, wenn wir dort wieder zurückkommen. Mal, warte, ich weiß es. Nein, ich weiß es nicht. Scheiße. Ah, nein. Ja, drück! Aha, Ich glaube, das geht gar nicht mehr. Doch. Geh mal zurück. Ah, jetzt ist gut. Und jetzt gehst du nochmal raus, Didi. Was raus? Ah, Da raus. Ja. Ganz raus, ja. Jetzt Also, geht's. und Ja. jetzt? Nein, jetzt Musst muss ich zuerst die Nein, du Türen musst auch wieder öffnen, dort muss man durch öffnen. Ja, eben. Jetzt kommst du. Also, es müssen eigentlich zwei da hinten sein. Nein, warte mal. Einer muss da sein, wo der Didi ist. Ja. Also, wo der ich. Jetzt müssen wir da wieder raus. Jetzt muss der Rocco uns die Platte öffnen. Wenn wir beide? Oder was Nein, haben wenn die wir nicht gemeint? beide. Was müssen wir jetzt machen? Ah, warte mal, ganz ruhig. Also einer muss da außen den Knopf drücken, oder? Da, wo wir jetzt nicht durch können. Das heisst, Okay, ich drücke jetzt. Ja, aber wir können nicht beide da sein, das funktioniert nicht. Da ist der Dreckigsknopf. Weil. Dort. Also, Louis, du musst schon mal. So, Du jetzt kannst ja kannst du retour, oben oder die Louis? Du kannst ja zurückkommen. Nein, ich kann nicht zurück. Nein. Jetzt muss man auch wieder- Mal, mal, du Au. kannst zurückkommen. Und jetzt machst du mir auf. Okay, nein, Okay, gang ist noch gut, nicht ist zurück, gut, gang ist noch gut. nicht zurück, gang noch nicht zurück. Musst du mal nochmal öffnen. Ich Knopf drücken. Easy, jetzt kannst du. Ich weiss es, was du Ja, meinst. genau. Okay. Und jetzt kannst du nämlich. Ja, jetzt längt. Jetzt komme ich nämlich durch die Tür durch. Gut. Jetzt. Yes. So, jetzt funktioniert. So, Knöpfe drücken. Ah, Mach nochmal, noch, nochmal. mach noch. Ah, Musst. Bleib mal drauf. Das ist ein Knopf. Ja, ah, okay, wir müssen alle drei nacheinander. Okay. Dani, Didi, ich. Was? Knopf drücken? Oder was? Dani drücken, nachher Didi, nachher ich. Ist gut. Die Tür ist okay. Ja. Dann Scheisser gehst du auf. Nein, was rede ich? Warte, mach nochmal. Ah, die Nummer hast du gemeint. Dort hinten. Ja. Was sagt das? 15. 15. 15, ja. Okay, warte, drück nochmal. Also. Entweder habe ich gefehlt oder nicht. Ah, gerade neben mir geht noch eine auf. Aha. Also. Da musst du Muss gerade ich- übersäckeln. Oh shit, okay. Also ich spam echt die rechte Maustaste im Fall. Jo, hure knapp, nochmal. Also. Oh, nochmal, nochmal. Scheiße, sorry. Drückt. Ist nicht offen. Hä? Wir dürfen, glaub ich, nur einen Durchgang machen. Ja, weil ich die wahrscheinlich, ganze ja. Zeit rumspammen. Okay. Also. Ich drücke jetzt. Easy. Drückt. Ah, warte, mach noch. Ich glaube, bei mir geht nachher auch noch etwas auf im Ah, Fall. okay. Oh shit. Also. Ah, ich muss auch noch mal schauen, glaube ich. Also, drücken. Ja. Okay. Ja, voll. Bei Didi, ja, beim Ah, Didi. okay. Oh, bei mir! Nein! Oh, ich muss dreimal. Shit. Am Schluss geht bei mir auch noch eins auf. Also, drücken. Okay, nochmal. Oh, sorry, nicht getroffen. Okay. Drückt. Nein, da ist noch einer! Ich muss über ein Klavier Gut, spielen. wir Ey. sind schön im Zweier-Abstand. Ja. Also, Also, Vega auf dein Kommando. Ja. Oh, wir haben noch einen. Oh nein! Scheiße. Ey, komm, da ist noch einer, ist das so? Ja, aber ich kann nicht checken, dass mir auch noch einer kommt. So, also ich stehe so an, dass ich gerade drücken kann. Ist gut. Gut, drückt. Tür offen. Jetzt ist die Tür auf. Wow. Gut, aber das musst du mir jetzt Oh. erst öffnen, Robert. Ja, ich muss auch Sonst wieder soll ich retour kommen im Fall. Also du musst mir zuerst aufmachen, Didi, dann komme ich wieder zurück. Ich kann gar Mal nicht. den Knopf Ah, ja, da oben genau. kannst du mir machen. Warte, ja. Nein, nochmal. Jetzt zurück, Nochmal, zurück, nochmal. zurückkommen. Kommt noch nicht. Auf die Platte Ich komme stehen. noch nicht durch, Didi. Jetzt. Ja, ich drücke wie wahnsinnig auf den scheiß Ah, Knopf. jetzt nicht funktioniert. Gut. Ah, nein, Vega, ich glaub, du musst bei mir durch, oder? Du kannst. Ah. Nein, Ah, stopp, es ist alles ich bin offen verwirrt. gewesen, okay. Puh. Oh, da ist das Bett. Ah, Bett. Jetzt nicht. Yeah. In der Mitte schlafen. Ich glaube, wir können gar nicht pennen. Mal du mal schlafen, ich könnte. Ja, ist egal. Hat sich mit das Bad Mach noch gesetzt. ein Löffel stellen. Können wir gar nicht. Können wir gar nicht. So. Also, Ja, wer will sich freiwillig Plate. wieder mal gegen Aha, Pressure Güchs, Plate. was da hinten ist. Yes? Hinten Türen auf. So. Ist gut? Gut, ist offen. Okay. Oh, da ist Lava. Nein, das geht wirklich nicht. Warum kommt die? Wieso echt? Ja, weil es dort hinten weitergeht, ja. Durch. Weil es hinten weitergeht. Ja, keine Ahnung, aber dort hat es auch noch einen Gang. Ja, der Auf andere. jeden Fall, aber da sieht es mal nicht so aus, als würde es weitergehen. Ah doch. Aber ich will jetzt nicht über. Ich kann hier oben, gell? Oh, was hast du? Ah, Knopf gedrückt. Warte Der mal. Knopf, ja. Drück mal, dann musst du die anderen drücken. Aha, Ah, ich bin denen, ich bin denen! Okay. Do you like Harold? Oh nein, Ah. oh nein! Was ist da hinten? Ah, das muss ich erst noch anschauen. Okay. Oh, shit, ich komme nicht über. Das so Problem schnell. ist. Ich komme nie so schnell. Gut. Ich kann drei Sachen auswählen. Ja. Und oben dran, ich aussehen halt ein bisschen gespoilert, was oben drin ist, weil da hat schön Dispenser oben dran. Und da hat es nachher eine Türe. Schlussendlich. Okay. Do you like Harold? Ich sag mal, not really. Zelda! Zelda Sound, so geil. Surprise! Oh, jetzt ist eine Tür aufgegangen. Wow. Nein! Ah, schiss mich an. Komm eh nicht dort hin. Du musst einfach Ich will warten, bis nachher sich das mal die Leben Challenge generiert, noch damit du es machen. rüber schaffst. Ja. Ich glaube, wir haben gerade eiskalt eine Challenge übersprungen. So, Mit eiskalt meine ich eiskalt. Also nicht Lava. Aber heiß. daher geht es ja weiter. Ich glaube, also ich würde zuerst mal versuchen, die dort oben machen, Ja, oder voll. geht die nicht? Ist die nicht Mama. möglich, oder wie? Geht. Also. Also müssen wir recht dort durch. Nein. Oh. Fahr ab. Also du, ich kannst aussuchen, was du drücken, ob du Harald magst. In der Mitte habe ich eingedrückt. Ob du ihn magst. Sicher, In deinem oder? Zustand würde ich. Oh, Hey. werden wir Leben geben. Und eben, ich glaube, jetzt haben wir eiskalte Challenge Das ist schon übersprungen. möglich. Also gehen wir Weil schau, du kannst auf beide Seiten übergehen und dort hat es nachher die Challenges. Ja, Auf beiden Seiten, ja. Das schaffst du ja gar nicht, hey. Mama. Hoch. Du musst einfach genug Leben haben, dann geht's. Ah, ja, Du musst siehst- echt warten, bis du wieder voll bist. Leben gehabt. Ja, nachher musst du über sprinten und jumpen und dann Rausschwimmen Leertasten und dann sprinten. Also, was ich herausgefunden habe, wenn ich da auf den Knopf drücke, dann kommen mal die einen führen. Wenn ich auf den da hinten drücke, dann kommen die nächsten führen. Und dann Ah, da okay. oben drücke ich nachher. Geht, dann geh ich Ja, eigentlich müssen wir nur. Ah, du musst. Aha! Der rote kann ich eindrücken. Aha. Oh shit. Ich komme No, gar nicht so schnell. Ah, okay, shit, wir müssen das wirklich auch wieder alle Timing. Scheiße. Ja. Also stehen so weit weg, wie es geht vom Knopf, also ihr immer noch könnt drücken. Ist gut? Hä? Ja, also du hast Ja. gar keinen. Ja. Also, 3, 2, 1, 1. Bereit? Gut, Ja. gut. Ah, shit. Ja, Ich konnte nicht können drücken, sorry. Ja, Aber ich weiss nicht, wie hoch ich hinauf muss. Ich schau dir das an. ja, ich auch nicht. Wo sag doch Ja, etwas. sorry. Ja. Ey, sobald ich drücke, zieht Ja. es die irgendwie ein. Oder was? Ist Drück das mal so? auf den bitte. Warte mal. Nein, sie bleiben. Nein, es ist Zeit. Okay. Wir müssen viel schneller sein. Ja. Also, von weiter weg kann ich. Da. Also 3, 2, 1, drücken. Da oben. Ah, shit. Ich bin da Ich oben. nicht. Ja, und dann? Hast du einen Knopf jetzt? Ah, das Ja, ist ich für kann den da nächsten. oben Also, dann die kannst du brauche ich bleiben, nachher. dann müssen wir zwei noch. Okay. Also, dann ist auch noch stehen. Ah, sorry, nur der. Ah, sorry. Oh, fuck, sorry. Ah, ich muss den Knopf drücken. Ja, und vor allem, wenn er gut ankündigt. Ja. 3, 2, 1, Knopf. Ja. Ja, drückst du den roten, oder was? Rockman! Ja, es hat ausgesehen, als wär's. Ja, sag einfach, wenn er Ja, drückt. du musst nicht drücken. Ja. Aha, mal. Aber Du musst erst, wenn ich beim Obersten bin. Welcher ist der Oberste? What the fuck? Das von da nicht. Oh, hello there. Was? Ah, er hat gerade seine Wenn ich da Lautsprecher. drücke. Wenn er Ja, dort du, auf dem dann muss über der Lampe ist, nachher erst dann, sonst stößt es schnell runter. okay. Ja. Okay. Also. 3, 2, ah, warte, ich muss auch anders anstehen. 3, 2, 1, los. Ah! Jetzt! Na, schade. Mich jetzt auch weggeschlossen. Ja, ein bisschen Mühe zum Drehen oben. Ja. Ich muss nachher wieder zurückkumpen und alles. Scheiße. Das ist auch ein tricky, Mann. Ja, Ja, das sieht nicht einfach aus. Ready? Ja. 3, 2, 1. Jetzt! Nein! Jetzt! Mach die Backe! Ja, das ist überhaupt, ja. Jetzt, jetzt, jetzt. Okay. Jetzt, Rocco. Rocco. Ah, ich bin zu weit vorne gestanden, ja. Jetzt, so. Nein! Okay. Nein, shit. Nein! Nein! Wow. Das ist schön, das ist schön, das ist schön. Ja, jetzt ist gut. Yes! Aber Okay, jetzt jetzt musst du den eben selber. Wird mir übelst jetzt gut. Du musst rauf und dann Knöpfe drücken. Du musst halt schon genau schon zum Knöpfchen rauf schauen, wenn du auf dem zweiten Block bist. Irgendwie. Ah, ich hätte nicht mehr selber zurück. Wieso muss ich die Schwert-Challenge Also ich kann es schon machen. Also. Ja, Ich drück doch den grusigen Knopf also nicht. warte, komm. Mach nur noch mal den Rot in dem Fall. Okay. Du darfst nicht zu weit führen. Ja. Okay. Ja, scheiße. Oh Mann, der Rocco, hey. Das ist so. Ja, du musst einfach drücken, ich bin ja schon da oben. Drück. So. Ah, shit, jetzt bin ich zu Ah, lang. sorry. Okay. Jetzt. Ah. Das ist nicht so ein blödes Spiel, Mann. Jetzt. Nein, das ist weit rum. Weit rum. Jetzt. Nein, ist lang. Ja. Scheiße, ich hab zu viel. Wenn wir nicht schnell schauen, dass wenn schon der eine der Grün schafft. Ja, das können wir auch mal machen. Aber das ist jetzt das Nein, das Problem. geht nicht, du musst hier Der anfangen. Grün muss zuletzt. Ja. Der Grün muss Ja, zuletzt. aber ich will es Sonst mal kann niemand probieren, wenn Knöpfe man es drücken. schafft. Ja, einer von den, einer, weißt du, wenn schon einer. Hey, Rocco hin anstellen. Ja, warte mal. Was jetzt kaputt gemacht ist das? Ich schwöre. Ah nein. Hast du jetzt kaputt gemacht? Mann? Ihr Ich drücke jetzt die ganze Zeit. Ja, ich schaffe den ersten nicht, den gibt's ja gar nicht. Komm jetzt, hör auf! Das bringt nichts. Das ist gut. Doch, er Ja. bleibt ja stehen. Warte mal. Siehst du? Drück nochmal wie im Wahnsinn. Jetzt eine bitte Aha. mal dort hin drücken. Okay. Siehst du, jetzt kannst du es jetzt easy Okay. noch. Und wer macht jetzt den Schwarz? Ja, Rocco, gang weg, die, dann braucht sie nicht mehr. Komm, komm, komm. Nein! Ich brauche den Schwarz nochmal. Ja, du musst über. Nein! Das schafft. Sind wir da oben? Nein, shit. Okay, wir müssen mal probieren. Also warte, jetzt schau zuerst das eine. Nein, das Warte, ich geht will den nicht. mal grün mal schaffen. Das ist möglich, ey. Nein, ich schaffe die verdammte Uhr erst jetzt Jump nicht. Okay, warte, das versuche ich noch. Hör mal auf klicken, Rocco, bitte. Ja, so hilft Ja, und es. jetzt so. Ja, super. Ist gut? Musst weiter, musst weiter. Aha, Ist es gegangen? Nein. Nein. Ich sehe es aber nicht. Ich sehe es, sonst ich kann es euch sagen. Ist gut, Rocco, bleib dort. Ja. Das schaffe ich allein, weißt du? Du kannst die Ah, zweite spammen. Okay. Stimmt, ja. Ist noch ein näher ran schon. Also gut, ich kann zurückstehen. No. Nein, scheiße. Okay, warte. Ich muss weiter spammen. Oh man. Ja, genau. Nein, warte mal, jetzt muss ich grad. Haben wir einen Denkfehler von der Sie? Also wenn du dort oben stehst, der Rocco muss noch einfach von alleine. Ah, da raufkommen, scheiße, das geht gar nicht. Ja, eben, das Nein, geht der Grüne muss wirklich als letztes. nicht. Ja, Scheisse. der Grüne muss wirklich als letztes. Also. Wer will jetzt was machen? Also, Der Schwarze schafft jeder. Der Rote ist noch halt möglich und der Grüne ist schon eine Missgeburt. Ja, also ich mach schon den Grünen. Ich versuche schon den Grünen zu machen. Gut, dann mach ich den Rote. Und du willst schon den Rote machen, Rote? Ich kann es schon noch mal probieren. Also. Höble. Also ich tu mal den unteren. Bumm. Warte, ich brauche den zweiten. Ja, Ich bin zu langsam gewesen. ja. Aber schon gut, jetzt bist du oben. Also, der zweite kann ich ja spammen, dann kommst du eigentlich sauber rauf. Also, Ja. los. Dann spammst du jetzt die ein paar Mal. Wow. Jetzt bleibst du einfach mal stehen und kommst rüber, justierst dich gut. Ah, jetzt drück ich. Nice. Gut, Okay. also. Okay, ich kann jetzt da nicht drücken, oder? Jetzt, nein, zu spät. Ah, scheiße. Ah, das geht nicht. Okay. Ich dachte, du bist ja beide Knöpfe von Anfang an drücken, aber das geht nicht. Ja, komm jetzt! Super blöd, ich dachte, gedrückt hey. Ah. Jetzt. Jetzt! Ja. Über, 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 über. Yes! Ah. Jetzt musst du noch. Jetzt ist Wasser runtergekommen dort. Wo? Ah, jetzt ist Wasser kaputt. Also, dort Ah, ist jetzt können wir hindern, offiziell. Jetzt dürfen wir So hinterher. geil. Okay. Das ist auch nicht schlecht. Wir haben Also vorher Roka, du darfst nur dem Harold sagen, wie du findest, und bei dir ist nur noch Not at all. Ja. Ja, hat ich auch so gemacht. Du Wichser, Wow. jetzt haben wir mich vergiftet. Ich bin vergiftet. Ja, mich auch. Wir Ja. sind alle vergiftet. Nein, meine. Auch nicht. Jetzt links oder rechts, was wollen wir zuerst? Ja, aufteilen. Nein. Dann gehen wir mal rechts. Aber weißt du, Rechts das immer ist eh alles das Gleiche nachher am Schluss. Es ist eh wieder eins Rätsel. Ja, ich will jetzt echt mal schauen. Ja. Wir gehen natürlich links, ja. Genau. Ja, es ist eh jetzt alles das Gleiche. Also da jetzt rot. Was passiert, wenn ich auf rot drücke? Nix. In der Mitte. Ah, da hat es mega viele Knöpfe. Ja, da je. Oh, shit. Ah, die was? hab ich gar nicht gesehen. Gehen wir Ah, das tut sich bewegen. Du verschiebst Ja, da dich. verschiebt, wir können Glowstone verschieben. Ah,